Der braucht nicht zu pflanzen, der braucht sich nicht zu pflanzen. Genau, der braucht sich nicht zu pflanzen, wie ich es schon zweimal gedrückt habe jetzt. Es ist ganz gut, dass du hier alle Befehle sofort befolgst. Es gibt geno... Leck mich. Leck mich, im Arsch. Es über... Dazu gibt es... Ja. Ähm... Können wir nach Baum gucken gehen? Ja, ich habe echt meine Mordflops gefressen, hey. Okay, jetzt wissen wir wenigstens, welches hier gestorben ist. Ich weiß nicht, wie ich das scheiß Pferd hier reinkriegen soll, was muss ich für das Pferd machen? Für den Biber muss ich wahrscheinlich ein paar Baumstämme oder sowas hinknallen. Keine Ahnung. So, jetzt machen wir noch den Rest hier sozusagen fertig und dann würde ich sagen, reicht das auch? Der Baum wird noch fertig gemacht. Die Drücken werden noch fertig gemacht. Und dann wird noch ein Techtel-Mächtel mit den süßen Schnuffels hier gemacht. Was? Hoppala, jetzt hab ich auch so den zweiten Verkauf, wa? Upsi! Da war ich wohl etwas zu schnell. Oh, ich glaube, ich habe einen in meinem Bett. Immer wieder, ich fass es nicht. Ich hab schon gedacht, vielleicht hab ich das diesmal nicht erwischt. Na, schauen wir mal. Selbst irgendwie wusste ich. So. Boah, der war doch mal lange hier, Alter. Meine Fresse. Ey, wer da irgendwie weiß nicht, wie er wohl lange laufen muss. Ey, ich schwör's dir. Impi? Impi? Mach keinen Shit jetzt hier. Ey, ich schwör's dir. Ich muss unbedingt beschissenen Weg laufen, sonst bin ich wieder traurig. Fuck dich, Impi! Oh, der Witz, Junge. Wer Geld ausgeben will, ist willkommen. Wir nur schauen, eine sehr gute Wahl. Ich muss noch einen einkaufen gehen, merke ich gerade. Ähm, muah, ha, ha, ha. Tschö, mal kurz, meine Kuhne ist verloren. Achso, ähm. Das war falsch. So. Bein Chirubits sind da drinne. Oh, Junge. Das hier. Das ist weitgehend fertig. Jetzt müssen wir nur warten. Ihr Nudeguard, was soll ich denn machen, damit du mal hier reinkommst? Waxer. Ich hab doch keinen Plan. Boah, und hier wird bestimmt das. Ey, ich mein, ich hab ja jetzt... Riesengroß und so. Nein, nicht da. Ich wollte hier was jucken. Gartenbereich. Eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs, sieben, acht. Acht Felder. Erde. Ich hab überall Erde. Eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs, sieben, acht, neun. Wasser. Eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs, sieben, acht, neun, zehn, elf, zwölf, dreizehn, vierzehn, fünfzehn, sechzehn, sechzehn, achtzehn, neunzehn, zwanzig, eins, zwanzig, eins, zwanzig, zwei, dreiundzwanzig. Eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs, sieben, acht, neun, zehn, zwanzig, dreiundzwanzig. 23 Rasen Und das hier ist hohes Gras, richtig? Langes Gras Das sind mal 10 20, 30, 40, 50, 60 Wie könnte so viel Erde dann halt dazu zustande? Irgendwas wird es hier in den nächtigen Schatten, ey Ähm Baum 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 Scherbets müssen jetzt nur rauskommen und die Tulpen fressen Ne, Bark, Bark So einer der bösen Jungen hat sich auch nicht mitblicken lassen Das ist ja eigentlich immer ganz gut Ach ja Es ist doof, dass du Hund und Katze nicht zusammenhalten kannst, ey Teil bescheuert Sag mir, was ist wichtig Sag mir, was ist falsch Ich kann tausend Wörter schreiben Trotzdem lassen sie dich kalt Ja, ich schreibe tausend Wörter und die Prallen an die Haft Doch meine Wörter sind wie Schläge und zerbrechen diese Watt Vielleicht nicht heute oder morgen Aber sicher irgendwann Und da könnt ihr euch sicher sein Ich geb euch alles, was ich kann Aber alles, was ich heute sag ist morgen nicht mehr wert Dieses Blatt ist freundlich schieben Aber morgen ist es leer Alles wird erkehrt Aber du weißt ganz genau Es gibt immer mehr Ein bisschen Butter hier Und dann kannst du auch vertrauen Menschen kommen und Menschen gehen Es ist wie eine Reise Kannst du mir heute sagen Wer ich dir zehn Jahre Bedeit ist Nein, ich glaube nicht Weil wir das selber noch nicht wissen Dinge erinnern sich mittlerweile Hast du begriffen Dass ich tausend Wörter schreiben kann Doch haben sie einen Sinn Boah, Kirschbaum Warte war Ewigkeiten, ey Und ich drückier's mal das Falsche Alter Ich muss kurz anzippen Damit die Viecher von nach oben Runter schön Da fliegen Ich drück's an und geh rein Alter Ohne Witz Sieht aus Verschwinde Schilbert Fressen Geh zu dem Z Ja, ich weiß, wann ich spring Tausend Worte können Sie beschreiben Was ich denn Na, vielen fängst Einen schönen Day noch Wenn du das hier hörst Wirst du offen Bitte zeigen Lass dich auf Einen schönen Wörter Da geht dir die Sachen Schleich Supi Der ist jetzt rammelfreudig Der hängt jetzt da oben rum Oder was Okay Er ist clever genug Um da weggehen zu können Es kommt da runter Meine Fresse Was soll Machen die da Ja, endlich Schleich Moddrop Ja Oh, ist jetzt das Schilbert Ach Leute, wo bist du denn jetzt Es wird schon wieder Tag Das heißt, du verschwindest gleich Hier, Fressen Bitte Alter Es wird gleich wieder Hey Worum alles in der Welt Willst du hin Fressen Fressen Verdammte Scheiße Mensch Z Ich könnte Ich könnte Ich könnte Ich könnte Ich würde Ihr macht jetzt mal Bevor ihr mich wie in die Höhle abhaut Eieieiei So Zum Schluss Anders sehe ich gerne durchkommen Super Machen wir jetzt nochmal Battlesguide Hammer nicht Scheiße Nicht geschafft Ach Der Baum braucht einfach zu lange Was zum Fick Leider darf ich diese Musik nicht verwenden Die war echt cool jetzt gerade So jetzt hatten die beiden noch ein Techtel Mächte Anscheinend gibt so ein Techtel Mächte kein Erfahrungsgut mehr Doch jetzt schon Zwei Level Aber irgendwie werden nie zwei Level gezählt So was passiert Jeder macht Fehler Meiner war's dich zu verlassen Ich liege nur noch in Ketten Und fang an mich zu hassen Manche Momente sind so leer Aber wenn wir jetzt was Neues haben Hey ich finde es Tschüss Wenn du mal Und wir müssen uns jetzt noch einmal An den scheiß Baum kümmern Hallo Schmelzen die Schokomünzen in der Tasche Ich nehme sie Ich bin da nicht Simperly Was ist das? Das wir Entscheidungen bereuen und uns verstellen Statt zu weinen und zu lachen Wenn wir's gar nicht wollen So ist das Leben Jeder Einzelne Ein Teil von diesem ganzen Verzillung fand ich auch ein bisschen blöd Find ich Darüber wollen wir uns reinknallen Wo denn jetzt genau Verrennst du dich ins Nichts Und verletzt offene Runden Machst du mit der Traumvorschuss Sind die Eltern so krank Das passiert zigmal Aber fick dein Verstand Das passiert tausendmal Jede Stunde und Sekunde Verrennst du dich ins Nichts Und verletzt offene Runden Machst du mit der Traumvorschuss Sind die Eltern so krank Das passiert zigmal Aber fick dein Verstand Du brauchst Hilfe Und du suchst durch die Steine im Weg Weil am Ende dieses Grundes Nur Verzweiflung steht Ich brauch mich nicht mehr korrigieren Alles bleibt in schwarz Wenn du hoffst Es wird besser An diesem Tag hast du die Faxen Würdest du mich verarschen jetzt In diesem kleinen Platz Wo du innerlich kannst stören Ich hätte früher gesagt Doch hatte Angst vor deiner Reaktion Es passiert Ich hab die Augen verschlossen An manchen Tagen ist es schwer Ich erinnere mich daran Wo wir früher beide waren Und es geht zu uns zum Anfang Und sie schießen auf dich Du siehst Erinnerungen schwingen Und meist kommen die Neider Mit dem Messer von hinten Du willst dich jetzt überwinden Doch leider liegst du da allein Mit dir Die Gedanken sich verfliegen Denn das alte was passiert Jeden Tag Du darfst nicht aufhören mit dem Kampf Du darfst nicht aufhören mit dem Kampf Das passiert tausendmal Och ne Ey Jetzt Ohne Witz mal langsam Da verliert man echt den Spaß dran Hier Leute Ey Weglegen die Scheiße hier Mann Und man will ja mal zu Ende kommen Hier Gibt's doch nicht ey Diese Scheiß Steuerung Mit den verspäteten Ja Aktiviert ey Das ist ja voll ab langsam So Klasse Und dann musst du 5000 mal Jedes mal in die Stadt rennen Und 50.000 mal Dieses Scheiß Gelaber von den Hörn Dann hat du eigentlich mal das bekommst Was du haben willst Oh Da hat wohl einer gepennt Als er sich die Idee ausgedacht hat Hier ey Wer nur schauen will Ja verdammte Hacke Das soll's sein Wo bin ich Hier bin ich Rinder jetzt Kasse Feierabend Zurück zu den Objekten So Und bevor ich jetzt noch weiter ausdicke Speichern wir die Scheiße jetzt ab hier Denn Ja So Wir haben jetzt Oh Zwei Stunden Ein Spiel Ich bin ja Von mir selber Hat ein bisschen begeistert So lange habe ich noch nie ein Spiel aufgenommen Ähm Auch The Wolf Among Us Wird nicht mehr lange dauern Bis das zu Ende ist Ähm Vermute ich jetzt mal Und daher Habe ich mir auch schon Ein anderes Spiel zur Seite gelegt Was wir das nächste Mal Let's Playen können Da freue ich mich schon ein bisschen drauf Gut Dann bedanke ich mich für's Zusehen Und hoffentlich sieht man sich Irgendwann mal online Tschüssi Ciao